Weil du nicht da bist, sitze ich und schreibe all meine Einsamkeit auf dies Papier. Ein Fliederzweig schlägt an die Fensterscheibe. Die Maiennacht ruft laut, doch nicht nach mir. Weil du nicht da bist, ist der Bäume blühen, der Rosenduft vergebliches Bemühen, der nachtigallen Liebesmelodie nur in Musik gesetzte Ironie. Weil du nicht da bist, flüchte ich mich ins Dunkel. Aus fremden Augen starrt die Stadt mich an, mit grellem Licht und lärmendem Gefunkel, dem ich nicht folgen, nicht entgehen kann. Hier unterm Dach sitze ich beim Lampenschimmer, den Herbst im Herzen, Winter im Gemüt. November singt in mir sein graues Lied. Weil du nicht da bist, flüstert es im Zimmer. Weil du nicht da bist, rufen Wand und Schränke, verstaubte Noten über dem Klavier. Und wenn ich endlich nicht mehr an dich denke, die Dinge in mich reden nur von dir. Weil du nicht da bist, blättere ich in Briefen und weg vergilbte Träume, die schon schliefen. Mein Lachen, Liebster, ist dir nachgereist. Weil du nicht da bist, ist mein Herz verwaist.